Da sind die Nasika und herzlich willkommen zu einem neuen Vlog. Und zwar geht's heute an Zürich Flughafen, denn es gibt heute wieder ein Creators Meetup, und zwar vom SwissTuber Info. Und wer das schon gesehen hat, ja, heute gehen wir am Flughafen und wir verbringen eigentlich den Tag, also sie zeigen uns wahrscheinlich den Flughafen und wir haben wahrscheinlich eine Tour, soweit ich das weiß. Ich vermute das mal. Im Kopf oder so. Und ja, folgender Plan, wie es heute für mich aussieht. Hallo? Wie es heute für mich aussieht. Ich gehe heute am Flughafen und dann am Abend geht es ans Blickkonzert. Oh my God, ich freue mich schon so mega, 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 mega. Ich werde den Blick live sehen und ich bekomme nachher noch ein Autogramm von ihm. Ich freue mich so mega, mega, mega. Ich muss kurz schauen, ob der Bus kommt. Entschuldigung. Ja. Wie gesagt, ich gehe auf den Flughafen, dann ans Blick, dann gehe ich daheim, dann aufs Blickkonzert und dann ist der Abend für mich eigentlich schon gelaufen. Also das ist eigentlich der heutige Plan. Bus kommt nicht, gut. Das ist der heutige Plan für mich und ja. Ich würde sagen, ich melde mich wieder. Ja. Vorab, der Vlog kann sehr chaotisch werden, da viele Swisstubers dabei sind. Ich habe keine Ahnung, wer genau. Ich weiß nur, dass Selina kommt und noch ein paar ich kenne. Das für den Jan Breitenstein. Und der Rest kann ich nicht oder keine Ahnung, wer kommt. Und es kann ein bisschen chaotisch werden, es kann ein bisschen cringe werden, es tut mir leid. Aber das ist ein Vlog. Und wenn viele Leute dabei sind, dann wird es halt ein bisschen bunter, aber auch ein bisschen interessanter. Aber ja, ich wünsche euch viel Spaß mit dem Vlog und man sieht sich in Luzern. Okay. Ich bin gerade im Zug und ja. Es tut mir leid, dass ich in Luzern nicht gefilmt habe, weil erstens, ich kann nicht filmen, weil anscheinend ist Unkenmusik in Luzern und spielt gerade und es war zu laut geworden, wenn ich gefilmt hätte und nachher noch geredet hätte oder sonst etwas oder gefilmt hat. Und ich habe gerade bemerkt, dass ich noch 9 Minuten hatte, um vom Gleis 3 aufs Gleis 6 zu kommen. Aber wie gesagt, ich bin gerade im Zug, fahre gerade nach Zürich Hauptbahnhof und dann muss ich zum Infopoint. Dort treffen wir uns. Und ja, dann sehe ich Selina und die anderen wieder. Ich freue mich sehr. Mal schauen, was wir machen. Jo, ich bin angekommen bei den anderen und wir laufen jetzt anscheinend zum Mac, weil sich ein paar Leute abgemeldet haben. Und ich muss aufpassen, dass ich fremde Leute filme. Aber ja. This is the group. In 15 Minuten dürfen wir erst spielen. Ja gut. Werden wir rausgeschmissen, in 15 Minuten sind wir nicht da. Ja. Ich würde sagen, ja. Silvan, was sagst du zu dem? Na, was noch? Was sagst du zu dem Treffen? Cool, ich bin gespannt. Also in der Kulisse vom Flughafen zu schauen. Ja. Ein Sicherheitshinweis. Wir sind gerade am Flughafen und es ist so komisch, wenn du nicht fliegst und am Flughafen bist. Es ist so creepy. Eigentlich könnte ich so stehen, von deiner Ich glaube, ich stelle mal die Leute vor. Wir sind Lichtturm. Jamais vos bagages sans Wenn irgendjemand im Rahmen fragt, dann sind wir schon runtergegangen. Silvan. Geh mal weg. Mensch. Mensch, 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 Mensch. Wir sind weniger, als man eigentlich gesagt hat, aber wir machen jetzt trotzdem einen schönen Tag am Flughafen und wir laufen jetzt irgendwo hin, keine Ahnung, Mac oder so. Und ja, mal schauen, was noch so passiert, und ich filme den Rest. Irgendwann. Come and fly away with me. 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 Also, wir sind da gerade in einem kleinen Flugi, ein halbes Saal. Und die Typen sind da innen mit mir. Winken! Oder Stalker! Joshua! Joshua! Machst keinen Unfall, hä? Ramon! Ist die Sicht denn raus? Ja, schön. Wir sind nicht anschauen. Ja, wo bist du? Er ist abgestürzt. Finde ich. Alles unter den Kommentar zu verlinken. Luzi, wuhu! Ich habe nicht gehört. Ich hätte es so Schwör, weißt Zoom, zoom, zoom. Kommt er nicht raus? Das fängt Scheiße! Weißt du? Ich benutze Rutschi. Ich stecke fest dort. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. Hallo! Und zwar muss ich euch leider sagen, dass ich vergessen habe, ein paar Part nicht gefilmt habe, weil einfach nichts Spannendes passiert ist. Erstens und zweitens, es ist irgendwie so. Wir haben Viertel ab elf abgemacht, haben dies und das gemacht, haben dann Tour gemacht, dies und also sind auf dem Flugplatz gsi, haben verschiedene Sachen gemacht, sind auf dem Spielplatz gsi, haben Scheiße gebaut und ja. Und ja, es sind mega wenig Leute gekommen. Was eigentlich schade ist, weil es haben sich, glaub, mega viele angemeldet. Und haben einfach alle fast einfach am letzten Tag gerade irgendwie abgemeldet oder so. Und das ist eigentlich voll schade. Und ja. Egal, trotzdem habe ich ein bisschen etwas von der Zugfahrt, von der Richtung Sursee gefilmt. Und jetzt bin ich daheim. Ich habe mir einen Tee mit Honig gemacht. Ich habe Honig eigentlich überhaupt nicht gern, aber mein Hals ist schon viel besser. Ich weiß auch nicht, warum. Ich habe eine Schal angehabt, aber trotzdem irgendwie mein Hals tut mega weh und bin da oben mega warm. Und ja, packe euch gut ein, es ist ziemlich kalt und ich kann ziemlich schnell krank werden. Meine Mama ist eben, wie gesagt, vor ein paar Tagen krank gewesen, sie ist immer noch ein bisschen krank. Es geht ihr schon besser. Meine Schwester ist auch schon krank. Ein bisschen. Und einfach mein Hals kratzt ein bisschen, tut ein bisschen da weh und so. Aber ja. Wie gesagt, nach den 3 oder so ist Schluss gewesen. Dann habe ich die Heimfahrt noch ein bisschen gefilmt und ja, jetzt bin ich daheim. Und nachher geht's zum Blickkonzert. Ich filme gerade mit dem Handy. Das ist das Einzige, was ich mitnehmen werde zum Filmen auf dem Konzert, am Konzert. Denn wie bei jedem Konzert. Wie bei jedem Konzert wisst ihr ja, dass man die Kamera nicht darf mit reinnehmen und oder der Selfie-Stick. Also es ist im Hallenstadion so, ich weiß nicht, ob es heute so ist, aber es ist ein ganz normales, klassisches Konzert und darum glaube ich auch. Ja. Ich würde noch ein bisschen vom Blick-Konzert filmen, aber dann ist der Tag eigentlich auch schon gelaufen. Ich verabschiede mich, wenn ich dann vom Konzert wieder daheim bin, und ich sehe noch ein paar Takes und ein paar Filmsachen und wahrscheinlich noch ein Foto von mir und einen Blick, weil es gibt noch Autogrammstunde, es gibt. Okay, ich weiß, dass man mich nicht sieht, aber ich wollte meine letzten Gedanken noch kurz zum Konzert sagen. Und zwar, das Sid habe ich nicht gekannt, aber ich muss sagen, es war mega geil gewesen heute im Flughafen. Schade, dass wenig gekommen sind. Aber beim Konzert, das Konzert war mega gewesen. Nur am Schluss war es ein bisschen schade gewesen, dass, weil jemand zusammengebrochen ist, dass sie, wie sagt man, die Line total abgeschnitten haben und nachher niemand mehr durchgelassen haben. Das war so schade gewesen. Aber man muss damit rechnen, weil das Mädchen ist so zusammengebrochen. Also ich kenne sie nicht, ich sage jetzt auch keinen Namen und ich habe es auch nicht gefilmt. Also, weil ich finde, wenn man so etwas filmt, das ist respektlos, ganz ehrlich. Und ich finde einfach, man hätte die Absperrung dort bei dem Autogrammstunde besser machen können. Weil wir sind wirklich hinten gestanden und ganz ehrlich, wir haben so lange gewartet, gestanden und geguckt. Also, ja. Ich hatte zwar kein Autogramm, aber der Auftritt war geil gewesen. Und ja, ich fahre jetzt heim. Gehe mich kurieren, weil ich ein bisschen krank bin, wie ihr gehört. Und ich habe ja schon angekündigt, dass meine Stimme fast weg ist auf Instagram.